Musik Ein Schneckenwechsel am Brabender FlexWall ist kein komplizierter Vorgang. Zum Schneckenwechsel löst man diese vier Schrauben. Die Schrauben werden nur gelöst, dann entfernt das Schneckenrohr und entfernt die Schnecke über das Linksgebinde und das Produkt aufbauen. Und entfernt die Schnecke. Zum Einbau, ich nehme meine Schnecke, setze sie auf das Gewinde an. Dabei ist überacht, dass es ein Linksgewinde ist. Dreht es bis die Schnecke einen festen Sitz hat, nimmt sie das Schneckenrohr, setzt sie an und zieht die vier Schrauben wieder an. Und das Schnecke, ich nehme die Schnecke wieder auf und so. Musik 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 Musik